bloß nicht zu uns noch. Das möchte ich nicht riechen. Das wird schön stinken. Der reine Schwelbetrieb ist das. Hustet schön aneinander. Na, wer da hinten ist, der wird sich heute freuen. Der kann kein Fenster aufmachen. Und das stinkt ja noch bis Nachmittag. Das stinkt bis Nachmittag. Es hört heute nicht mehr auf. Weil es schwelt ja jetzt schon extrem. Minuten, dann ist die offen. Ja, das ist doch gedrosselt. Ist jetzt schon gedrosselt. Ja. Und es ist richtig böse, wird hier uns mitgespielt. Was denkst du, hast das ja sichtbar im Garten dann bei Ost? Das sieht ja jetzt bloß durch die Sonne so heller aus, es wird damit schwarz sein. Ja, ne, das hängt da, vielleicht ist es so feucht, das Holz, weiß nicht. Irgendwas wird schon dran. Ich weiß, dass das kein Dampf ist, das weiß ich. Aber man sieht ja da Ja, man sieht den Dreck hier fliegen. Ewig weit. Schön abgekokelt wird das stinken. Und es fällt schön runter, man sieht es schon. Ganz moderne Technik. Hält alle Werte ein. Angeblich. Auf dem Papier. Lüften ist dann nicht mehr möglich, wenn man das voll abkriegt. Der Albtraum. Wieder ein neuer.
Gittigit, jetzt riecht man's. Abgekokelt, aber ganz schlimm. Ist das eine Dreckschleuder? Mann, haben wir ein Glück mit dem Wind, so dass hier nicht auf dem Haus haben. Und so weiter und so weiter und so weiter. Ich höre jetzt auf. Das geht hier nur 2 Stunden oder 3. Und wer weiß, wie lange das noch stinkt. Ist dann ein schöner Feiertag hier. Das hört nicht mehr auf. Ich habe hier sogar schon was gerochen. Das hat richtig wie, als wenn Das ist ja sogar schon eigentlich mehr geworden. ja, abgekokelter Lagerfeuerhaufen, so stinkt das. Ganz fürchterlich. Richtig schön verschwelen auf tiefsten Temperaturen. Größte Schadstoffausbeute wird dabei erreicht. Die moderne Heizung ist gleich daneben, weil die wird natürlich runtergefahren. Man will ja schön sparen. Auf Kosten unserer Gesundheit. Naja, das hört hier nicht mehr auf. Ich höre jetzt auch auf. Ich kann nicht mehr halten hier das Teil. Das ist ein Trauerspiel, was die uns hier zumuten. So ein Dreck.